Hallo und herzlich willkommen Leute, hier zu einem weiteren Review von mir. Und zwar geht es heute um diesen G-Star aus der Military World Serie Renault FT17, meiner Meinung nach. So sieht er für mich aus. So ist er natürlich nicht benannt. Ich glaube, er heißt hier nur Renault Light Tank. Das ist aber unschwer zu erkennen, ein FT17. Wir fangen jetzt diesmal wieder mit der Anleitung zuerst an, weil das wieder eine andere Marke ist und sich das mal wieder unterscheiden wird zu den Herstellern zuvor. Genau, also ganz normal hübsches bedrucktes Bild. Eine, wie ich finde, sehr Lego-ähnliche Figur, auch in Gelb. Fragwürdig vielleicht, aber ich zeige sie auch wieder nicht. Ich benutze gleich wieder meine Quan-Guan-Figur für den Größenvergleich. Bleiben wir erstmal bei der Anleitung. Und zwar ist die auch echt in Ordnung gewesen. Die ist, wie ich finde, sehr, sehr auf alte Lego-Techniken und Teilen basierend. So wie ich es kenne. Man sieht es hier an diesen Technikteilen. Das sind wirklich eher so die älteren Teile, die da verwendet wurden. Aber diese Anleitung ist wirklich sehr, sehr, sehr eindeutig und klar. Kleine Bauschritte für jeden, denke ich, sehr leicht zu bauen. Vernünftige Ketten, die wir auch von Lego kennen. Beziehungsweise die Größe zumindest, weil die sind durchaus in einer anderen Form wie diese Lego-Ketten in der Größe. Aber die zeige ich euch gleich mal. Genau. Und hier ist noch ein Bild von einem echten FT17. Weshalb für mich auch eindeutig klar war, dass es ein FT17 ist. Weil hier auch noch diese Bilder verwendet werden. Genau. An für sich ein sehr, sehr cooles Modell. Es gibt noch einige weitere aus dieser Reihe. Vielleicht werde ich dazu auch nochmal welche reviewen. Das Einzige, was ich ein wenig fragwürdig finde, ist, dass ich der Meinung bin, dieses Set mal von Brickmania gesehen zu haben. Und zwar kostet der natürlich dann auch ziemlich viel Geld, weil Brickmania macht immer sehr authentische Modelle in 1:35 und das aus Original-Lego-Teilen. Demzufolge zahlt man natürlich auch mehr. Dieses Set hat mich jetzt sage und schreibe 9 € gekostet und ich glaube, das ist tatsächlich eine ziemliche Kopie. Aber ich muss sagen, die Steinequalität ist außerordentlich gut und das Modell sieht einfach super aus. Also der von Kobe ist natürlich viel zu groß für die Minifiguren, deswegen ist das hier die Alternative, weil der wirklich im richtigen Maßstab einfach ist. Wir haben natürlich die, ja, sage ich mal, eher Mauenfunktion, dass man den Turm hier halt drehen kann. Man kann die Kanone etwas neigen, wobei aber immer dieses Teil hier abfällt, weil das hier sehr, sehr schwer zu bewegen ist. Im Vergleich zur Befestigung von dieser einen Noppe. Also für Stop-Motion würde ich sagen, durchaus okay, aber nicht zum Spielen. Also es wird dauerhaft wahrscheinlich dieses Kanonenrohr abfallen, wenn man das versucht hoch und runter zu neigen. Genau. Hier hinten hängt noch ein 50 Kaliber dran, weiß ich auch nicht genau weiß warum, weil ich glaube, dass kein 50 Kaliber auf einem FT17 einfach so hinten drauf verbaut wurde. Aber egal, ein anderes Thema. Es ist halt dabei, man kann es ja auch abmachen, ganz einfach. Ist ja egal. Die Antenne finde ich ganz nett, wobei ich auch nicht genau weiß, ob die im Ersten Weltkrieg schon wirklich Antennen hatten. Aber das Ding wurde ja auch im Zweiten Weltkrieg benutzt und dann macht das vielleicht doch wieder Sinn, dass die irgendwie nachgerüstet wurden oder so. Ich habe da nicht ganz so viel Ahnung. Korrigiert mich gerne, wenn ich es falsch erzähle. Ich bin übrigens auch, ja, das wollte ich sowieso noch sagen, ich freue mich über Kommentare, auch historisches Wissen, weil ich da noch nicht so komplett bewandert bin und auch gerne neue Infos dazu erhalten möchte, wenn ihr da gerne was zu sagen habt. Genau, die Ketten, die laufen, wie man sehen kann, eigentlich ganz gut. Das einzige Problem ist, dass sich nur das hintere Rad dreht, weil das tatsächlich so Zähne hat. Und wirklich in die Ketten greift. Ja, und das hier bleibt dann natürlich stumpf stehen, weil das ein bisschen zu fest ist und keine... Also es ist noch nicht mal ganz zu fest, aber es hat keine Zähne, weshalb es nicht mitlaufen kann. Nur wenn man es wirklich feste drückt,
finde ich jetzt nicht so ganz so smart. Es wäre echt in Ordnung, wenn hier vorne einfach auch noch ein Zahnrad mit Zähnen dran gewesen wäre, dann wäre es wahrscheinlich besser. Ja, aber für Stop-Motion ist das in Ordnung. Man kann das hier selbst per Hand einfach bewegen. Und dann dreht sich das hier auch manchmal mit. Oder man würde es halt so komplett mit bewegen. Auch in Ordnung. Durchaus sonst stabil. An sich auch zum Spielen geeignet, würde ich sagen. Ja. An für sich ein super schönes Modell. Ich habe noch vergessen zu erwähnen, man kann hinten diese 2 Klappen aufmachen. Ich weiß nicht genau wozu, weil da kann man jetzt nicht wirklich wen reinsetzen. Aber ist scheinbar einfach so gedacht, dass man das hier als Luke öffnen und schließen kann. Gut, soll mich nicht weiter stören. Ja, an für sich tolles Modell. Steine sind super. Ja, die ethische Frage, ob das jetzt eine Kopie von Brickmania ist. Ich glaube schon. Das sieht man nur an kleinen Details, wie zum Beispiel diesem Auspuffrohr. Dieses Auspuffrohr ist bei Brickmania, meine ich, nämlich etwas anders. Und ansonsten gibt's vielleicht nur ein paar Kleinigkeiten, aber an sich ist das ganze Modell relativ kopiert, glaube ich. Das ist dann eure Entscheidung, ob ihr sowas kaufen möchtet oder nicht. Ich will mich da gar nicht so auf eine Meinung festsetzen. Ich bin halt so gerade der Meinung, ich nehme es, weil es günstig ist. Ich habe keine Lust für Lego so viel Geld zu bezahlen, weil ich die Preispolitik von Lego nicht so toll finde und das auch für meine Zwecke einfach zu viel Geld wäre, da ich ja Stop-Motion-Filme machen möchte und mache. Und dann will ich nicht so viel Geld ausgeben, weil ich damit ja jetzt nicht wirklich Geld verdiene, sondern eher nur Zeit und Geld investiere. Also muss es nicht unbedingt das teuerste bei mir vom teuersten sein, sondern ich bin dann natürlich mit sowas vollstens zufrieden. Ja, nochmal zum Größenvergleich. Ich halte nochmal die Figur daneben. Also man könnte sich durchaus vorstellen, das ist ja so eine Art 2-Mann-Panzer, dass hier jemand drin sitzt und dort noch irgendwie einer den Turm bedient und ein Fahrer da drin sitzt. Also ich denke schon, dass das irgendwie halbwegs vernünftig zusammenpasst von den Größenverhältnissen. Ja, das war's dann auch eigentlich schon wieder von mir und ihr könnt euch dann natürlich selbst entscheiden, was ihr so davon haltet, von diesen, ja, sage ich mal, alternativen Herstellern, die auch irgendwie Designs kopieren von Brickmania oder Custom Bricks. Ich meine, es war Brickmania. Korrigiert mich gerne, wenn es falsch ist. Und generell könnt ihr natürlich alles an Anmerkungen in den Kommentaren auslassen. Ich weiß, es wird noch nicht so viel los sein in den Kommentaren, weil der Account so frisch ist. Aber wir sind gespannt. Okay, das war's dann von mir und wir hören uns beim nächsten Review. Und bis dahin eine gute Zeit. Ciao.